GmDMJ, die 10 im Hintergrund Die 10 auf dem Asphalt Digga, nee alter, nee Los geht's, Asian Level Let's go Mach ein Lubitz schallern Oh, das war was denn hier wieder Ich wollte die ein bisschen abfacken Oh, Hals, Maul Ich hab wieder verkackt Schatzmaul Hä, wo muss man denn hin, alter? Ähm, sei nicht Oh, nice, nice, ich ahn's Ich hab's auch geguckt Ne, hä? Hä? Ach, ganz easy Äh, äh Da aufs Dach, wie kommt man denn da aufs Dach, alter? Das ist Asian Level, man Ja, du kletterst wieder hoch Oh, ich hab hier Ah, fast Okay, das sieht nach Hass aus Du kannst, glaube ich Hier mit der Rampe Ne, da ist die Nachdecke Ach, Quatsch, ey Lass es, ich baller dich weg Was, ey? Geh wieder auf dein Motorrad Wie soll das? Willst du mich verarschen? Du kannst doch nicht da hoch Digga, wenn ich den Bauch einziehe, geht das Ne Boah, du Hundesong Du bist von der Statur eher so ein Relaxo Jetzt muss ich hier wieder hochfahren Du Ratt, du Oh, Digga, ich hab's, ich weiß es Ich hab's auch Halt's mal Echt? Gleiche Idee Oh Oh, Mann, alter Ich hab's fast gehabt Ich auch Fast Vorhin, da muss man Jetzt klaut er die Idee hier Das ist echt Agent-Level Alter, wie sollen wir denn da hoch noch kommen? Ich kann da jetzt hochgelassen Stuffy hat ihn Da, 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 da Wie? Jo Nein, alter Seine Direkt reingeflogen? Ja, klar Na klar Na, wie denn sonst? Na klar Na klar Na, na Das war eine Herausforderung für ihn Aber da hast du doch wieder mega Speed genommen und dann Nein Richtig Speed, aber so red ich reingeklotzt, hat er So red ich in Kolben reingebuttert Ja, nein, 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 aaaaaaah Damn, unmotivated Ich kletter da jetzt hoch Joke Machst du einen noch schalzen? Ist unerernhaft Digga, da komm ich zurück und ich baller dich einfach wieder aufs Motorrad auf Ihr könnt doch doch nicht hochplattern Wie soll man das schaffen, wenn man verkackt hat? Digga, Schalz Schalz klettert da hoch Hä, was willst du denn? Willst du mich verarschen? Digga, ich schieße ihn ja gleich ab Ey, du bist so eine unehrenhafte Mizzet, Mann Digga, das macht doch keinen Spaß Ich helle den Parkour jetzt so ab, Alter Ey, du bist so ein Schwein, Mann Ey Leute, schreibt es mal in die Kommentare Wie findet ihr das, dass Childe so eine Mizzet ist und einfach da hochklettert? Digga, wer es zuerst sieht, darf es behalten Halt dein Maul Ich hätte das Da hätte ich es auch first try machen können Ja, geil Du bist unehrenhaft und scheiße Man muss auch mal was wagen, weißt du? Wer nicht wagt, wage Wieso wagen? Wir fahren Motorrad Genau, darum ja Halt's Maul, ey Ich schaff das niemals Scheiß, dich, dich töd ich, Teil Ja, mach einfach Töd ihn, bis ich auch da bin Das ist unehrenhaft, Mann Der ist jetzt die ganze Zeit am Arsch Ja Für diese unehrenhafte Scheiße Da, da kann man nicht belohnt werden Komm, lass, lass sie faxen, ey Jetzt kill ihn, ja Ja, nur weil er diesen Scheißschutz hat Du, Mann Ich hasse euch, Alter Ich verteidige mein Life, ey Wuff, wuff, wuff Wuff Wuff, du geisteskranke Schweine Ja, du räudiger Ich hab's so geschafft, du misset, ey Ja, jetzt erst Ja, du bist doch die Leiter aufgeklettert Vorlieg geschafft, Charles, Alter Du kriegst ein DNF Ich bin jetzt weg Du bist so ein Schwein, Mann Ach, halt's Maul Das wird doch richtig kacke Fettes Stück Scheiß, ey Ich feier alles Boah, das ist aber hart hier jetzt Wenn ihr da irgendwann mal seid Oh, aber hier ist ne Leiter Ich bin schon die ganze Zeit hier Vor dir sogar Du kleines Stück Scheiße Dich verbrenne ich irgendwann auf diesen Hexenhaufen Wie damals einst rote Hexe, Alter Einst rote Hexe Wie damals einst die Red Haar Ginger Ginger don't have souls Ja, hat sie es überlebt? War sie ne Hexe? Und Ey Digga, sollt das mit deinem Mittelalter-Story Ist sie gestorben? Ist sie gestorben, lieber Sonst kostet sie halt keine Hexe Tschüss, Gaffee Wow Nein, ich hab's geschafft Ich bin nur mein Motorrad Ja, jetzt läufst du auch, ne? Ja, es muss Ey Ihr seid so unernhaft Digga, ich muss halt auf Toilette Und da läuft man dann mal Ein bisschen schneller Digga Wenn du nicht hinguckst, läuft jeder Oh, litte Rampe Falls ihr da irgendwann mal seid In zwei Minuten Ja Bist wieder hochgeklittert, ne? Oh, mega, mega Schade Ganz knapp Oh Oh, ist nicht schlecht Jetzt Komm Ah Ich schaff das nicht Du musst hier wieder so fliegen, weißt du? Ja, normal Hab ich Da kann man nicht hochklettern, ne? Da wirst du jetzt reinscheißen Ne, ich hab ihn Du bist so ein unernhaftes Stück Dreck, Mann Du wärst immer noch bei der Rampe da Naja, ja Ich hätte es geschafft beim nächsten Und ich wäre sowieso der Erste geworden Gönnung Eins Ehren, Mann Mhm Unehrenhaft Einfach Aber sowas von Boah, was sind hier für Okay Nein, jetzt versucht er abzulenken Aber er ist ein Unernhaftbefehl Ich fahr jetzt ins Ziel Ganz entspannt Es war mir eine Ehre Und eine Freude Er hätte den letzten Platz gemacht Mit euch DNF-Boys zu spielen Digga Du klärst kein Stück von meinen Apfelkuchen ab Du bist so ein Läuer Das ist so scheiße von mir, Mann Es war mir eine Ehre Mit euch DNF-Boys Ne Runde zu fahren Ich gönne mir erstmal Ein Sieger-Shampoes schlucken Du bist doch wieder außen vorbeigefahren Du hast doch schon wieder diese Scheiße geworfen, Alter Gebrüchst dich doch dafür Apes, Alter Das war einfach nur Apes Na gut Mit Gurgeln verabschieden wir uns Der Klassiker Macht's gut Macht's besser Macht's nach Asian Level Hahahaha Hahahaha